Hey Dudes, ich bin der Martin und heute spielen wir wieder Skate 3. What? Der junge Herr hier ist der Legendator. Ihr könnt euch vielleicht erinnern, wenn ihr das letzte Mal zugeschaut habt. Er ist einfach wunderschön und sowieso der beste Skater, den ihr jemals werdet sehen. Was ich völlig vergessen habe, ist, dass man auch Kleiderstil und so weiter kann wechseln in diesem Spiel. Was? Was? So, jetzt machen wir hier mal unser erstes Trash Magazine oder Skate Magazine Foto. Ist ja scheißegal. Also hier drüber grinden. Was Lustige ist, ist, die Deppen lassen mich das Foto auslesen. Und das ist jetzt auf dem Skate Magazine das Legendator. Aber das ist doch ein schönes Foto. Ich finde das super. So, bringen die nächste Aufgabe. Wir haben schon einen neuen Skater. Schau das auch an. Ein Teammate. New Teammate. Also gut. Das heisst, wir können dem schon mal einen Namen geben. Wurstbrot. Legendator und Wurstbrot. Jetzt müssen wir mit dem neuen Typ Fotos machen. Nice Foodie. Beste Skater. Genial. Das würde ich doch gerne mal auf einem Skater-Magazin sehen. Beste Wurstbrot, Foodie. Die Aufgaben sind so nicht schwer. Jetzt hängen sie das auch noch an das Stadion an, riesig groß. Das ist ja hure geil. Die Aufgabe ist scheinbar, etwas Filmmäßiges zu machen. Sollte ja auch nicht wirklich schwer sein. Das Game kann nämlich gar nichts. Und der Legendator ist seit heute oben ohne, das heisst, er ist noch besser. Ja, also, geht doch. Und dann noch was für wüst nice Skills. Meint ihr, ich kann da runtergumpen? Wohl leider nicht. Versuch Nummer 2. Ja, wieso geht das nicht? Tja, dann benutzen wir halt eine Rampe. Jetzt muss ich ihn nur noch treffen. Come on, come on. Gott, wie schlecht muss es sein, ey. Muss ich denken, früher noch gumpen, hä? Woohoo! Salto! Die nächste Aufgabe heißt Hip-Hop. Okay, was muss ich da machen? Ich glaube nicht, dass das gedacht ist, dass man es so erledigt, aber... So, bei diesem Foto möchten wir uns auf einen Legendator konzentrieren. Und zwar schauen wir mal den schönen creepy Blick an. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Perfekt! Also wenn das nicht irgendwann mal auf einem Cover von einem Skater-Mag ist, dann bin ich wirklich enttäuscht. Auf was fokussieren wir uns bei diesem Foto? Oh, ziehen doch mal die geilen Graffitis rein dort hinten. Die sind echt cool, was heisst das? Diller, Diller, Diller. Okay. Ich verstand auch nicht, warum das man mich nicht als Fotograf anstellt. Schau mal, wie wunderschön das ist. Und wir kriegen ein weiteres Teammitglied. Leider nicht. Scheinbar kriegen wir einen Skatepark. Ich will ein Teammitglied, kein Skatepark, du blödes Game. Wir joggen durch die wunderschöne Gegend. Hallo! Ciao, Dude. Ah, übrigens, schau da. Das ist eine Abfallwelle. Da, schau, ich schenke dir einen Abfall. Hey! Beruhig dich! Beruhig dich erst einmal! Nimm jetzt den Abfall mit heim! Hey, Kollege, Mann! Schau, jetzt hast du alles kaputt gemacht. Da hast du ein paar Abfall, da hast du ein paar Abfall, nimm doch die Abfall. Ey, wieso will eigentlich niemand meine Abfall? Vielleicht sind's die falschen. Willst du den Abfall? Hallo! Ah. Super, schau mal die ganzen Abfall und alles, was sie machen, ist, sie rennen einfach davon. Es war ein wunderschöner Tag im Skateland. Der Legendator ist ein bisschen rumgefahren und hat sich nichts dabei gedacht. Es war ein Fehler gewesen. Hey Dudes, ciao zusammen, was läuft? Flotter Kaffee. Bam! Bam! Hey, ciao Mann. Was läuft, Alter? Oh. Oh. Okay. Und @%, #! Hey, ich habe jetzt gerade eine halbe Stunde gesucht, eine gefühlte halbe Stunde zumindest. Und ich habe endlich den Spot gefunden, wo ich früher amigs mit meinem Bruder geskatet bin. Hey Nico, komm mal schauen, ich habe den Spot gefunden. Zieh euch den Drop rein. Uhuhuhu. So muss das sein. Jetzt hier noch ein bisschen grinden und ein Triple Quad Kickflip. Und ein Quad Heel Flip. Dann müssen wir über die Brücke gelangen. Oh. Und auch gerade das Achievement unlocked. Hey, bist du eigentlich besoffen, Mann? Schau doch! Wie so oft im Leben ist ein dickes, langes Rohr die richtige Lösung. Ihr müsst euch das mal reinziehen. Was? Eigentlich theoretisch sollten wir hier drauf können überbalancieren. Schau jetzt das an. Ich kann kaum skaten, aber hat die beste Balance, die ich je gesehen habe. Tada! Wuhuhu! Oh, da ist noch das Rohr von vorne. Hey, ich habe komplett den Fokus verloren, was ich eigentlich machen wollte. Zum Abschluss machen wir jetzt noch eine richtige Aufgabe. Etwas Ordentliches, etwas, was Spass machen könnte. Oh nein, Legendator! Weißt du, wie das weh muss tun, wenn einfach mit nacktem Oberkörper über Asphalt schlitterst? Genug wieder rausgumpen, du Klapp! Jetzt! Was machst du, Mann? Schön. Und jetzt. Shut down. Land! Oh, sogar das Kill. Legendator ist ein Fels in der Brandung. So! Das war's für heute. Nächstes Mal werden wir uns mit Stürzen befassen, mit der Anatomie vom menschlichen Körper. Vor allem mit der Anatomie vom Körper vom Legendator. Auf alle Fälle danke vielmals fürs Zuschauen. Tschüss! Du, schau mich doch an! Schau mich an! Hallo! Schau mich an! Was hast du? Hey Baby, Baby, Baby! Schau mich jetzt an! Hallo! Wieso will ich ihr das Gesicht nicht zeigen? Uah! Ist die grün im Gesicht? Hey Mädchen, los doch auf mich! Hey! Hey! Wow! Tschüss! Hast du die gesehen, Mann?